So einfach reinigst du deine Schminkpinsel. Ich benutze drei regelmäßig. Einen für Make-up, für Rouge und für den Lidschatten. Dafür nehme ich die Geilseife und ein Abschminkpad. Kurz nass machen, Geilseife dazu, dann den Pinsel nass machen und auf dem Pad reinigen. Ich spule hier mal vor, das dauert zu lange. Danach restlos auswaschen, ausschütteln und zum Trocknen beiseite legen. Folgt mir für mehr Tipps!